ich mein Anti-Schnarchöl nicht genommen, habe ich vergessen. Freunde, Schnarchen ist letztlich nichts anderes als sehr lauter Sauerstoffmangel und da können wir was gegen tun. Nämlich mit dieser Mixtur aus ätherischen Ölen könnt ihr quasi eure Atemwege befreien. Nur 5 bis 10 Tropfen pro Abend genügen. Einfach ein Glas Wasser aufgelöst, 20 Milliliter sind hier mit drin und dann können tatsächlich sogar Ehen gerettet werden. Im besten Fall, denn übernächtigte Partner, die morgens aussehen wie Zombies, kriegen dann endlich wieder ruhige Nächte.